Hallo Sophia, wie geht's? Gut, und dir? Ja, danke, mir geht's auch gut. Weißt du, nächsten Wochenende haben wir Ferien und weißt du, wo wollen wir gehen? Ja, wir gehen in Belgien. Es wäre besser, wollen wir gehen in Italy? Was denkst du? Nein, Italy ist viel Weit, lang, weit. weit. Okay, okay. Was denkst du? Hast du eine Schlage? Ja, ich Vorschläge? habe eine Schlage in Belgien. Meine Schwester wohnt in meiner Schwester. Wir Mhm. gehen zusammen. Meine Mhm. Schwester, weißt, hast du